Wir haben nicht mal mehr WC-Papier. Und ich müsste richtig schieben. Es ist 8 Uhr am Morgen und ich gehe heute auf Sardinien. Woo! Ihr müsst wissen, ich bin, glaube, erst zweimal in meinem Leben mit dem Can in der Ferien gewesen und Köln ist da inklusive. Und das sind jetzt die ersten Ferien, wo wir richtig ins Ausland gehen. Wir gehen auf Sardinien. Ich bin noch nie mit ihm am Meer gewesen. Hi Mom. Ciao Mom. Oh, ich muss dem Lino noch Tschüss sagen. Bye Lino, bye. Ja, fick dich, Alter. Wir sind jetzt im Zug. Hallo. Hi, beim Pipu. Wir sind gerade durch den Gotthard gefahren. Das ist der View. Kranker View. Nati ist da. Was ist denn deine Meinung zu den Abstimmungen dieses Jahr? Ja, finde ich eine gute Einstellung. Wir sind angekommen! Alter, meine Frisur ist mal 10 von 10. Wieder come la gasolina. Gehen wir eigentlich mal in den Club dann zusammen? Einmal! Einmal! Ey, aber ist schön, schau, das ist Italien. Wow. Ey, wir müssen jetzt etwas essen holen und darum gehen wir einfach in den Coop. Ja moin, es ist einfach ein Coop da. Wow. Wow. Du hast unseren Zettel. Du kannst jetzt schauen, dass du uns da nicht runter. Ja. Das wär's noch, hä? Willst du davon ein Bild von mir machen? Nein. Ich zwing dich aber. Vergiss es. Mal. Wir gehen rein in. Oh, jetzt hat mir mal der Flügel ins Auge geflogen. Boah, das geht aus wie so bei Madagaskar. Das ist doch eins um Schiff gewesen. Ey, wir sind am Meer zusammen. Ey, unser erstes Mal am Meer. Wuhu. Wir sind nudelfertig. Wäre das salzig gewesen. Grazie. Das Einzige, was ich auf Italienisch kann sagen kann. Grazie. Und Bella. Oh, sick. Mal, es ist akzeptabel. Oh, wir haben einen ganzen Körperspiegel. Ja! Da ist unser WC. Und das WC ist in der Dusche. Bild. Ja, wir können gar nicht nebeneinander pennen. Da ist noch unsere gar nicht verdreckte Scheibe. Wild, geil. Ich bin so glücklich gerade, du weißt nicht. Das war jetzt ein bisschen unangenehm gewesen, gell? Du mal ein paar Posen machen. Oh yeah. Oh damn. Wir sind da gerade am provisorisch Essen. Ich esse Tomatensalat. Italienischer Coop, Schweizer Coop. Crazy. Guten Morgen, meine Augenringe sind grösser als am Schwanz. Spaß. Nein, warte. Welcome, Sardinien! Wir sind angekommen in unserem Sweden-Hütli da. Ich mache ganz kurz 10-sekündige Roomtour. Da kommen wir rein, da hat es unsere Jacken, da ist unser Zimmer, da pennen der Can und ich, man kommt wieder raus, da ist unsere Küche, da ist das ganze Wohnzimmer mit Kühlschrank, bla bla bla, da ist der Can, da haben wir einen Balkon und da hinten ist das WC. Woo! Wir sind am Meer. Irgendwie haben sie uns gesagt, ja, da hat es coole Liegen. Irgendwie jetzt keine Liegen da. POV, du hast einen Freund, der das letzte Mal mit etwa 10 am Strand war und jetzt seine Kinder hat müssen nachholen. Ich sage gar nichts dazu. Ja, aber es ist mega schön. Ich habe gar nicht gewusst, dass du so künstlich begabt bist. Künstlich? Ich bin sehr künstlich begabt. Künstlerisch. Freunde, wir haben keine Sonnencreme mitgenommen, weil wir keine mehr daheim hatten. Haben wir gedacht, ja komm, kauf mir eh da. Das Einzige, was in diesem beschissenen Laden hatte, ein 6. Das ist kein 50, kein 30, das ist ein 6. Ein 6. Ein 6! Ich habe nur gewusst, dass es existiert. Taste-Test. Ah, das ist so funny. Wir sind jetzt gerade in der Pizzeria beim Stillen. Ich so, ja, Pizza. Was ist? Nichts, ich bin gespannt auf deine Geschichte. Fick dich alle. Ich wollte gerade eine Pizza mit Gemüse bestellen und ich habe gefragt, was drin ist, und sie sagt einfach so Eggplant. Und ich so, was ist das? Ich muss es mal googeln. Das ist eine Aubergine. Einfach eine Eierpflanze. Ist eine Aubergine. Das macht wirklich gar keinen Sinn. Wir probieren jetzt irgendwie so einen Töff zu mieten, mal schauen, ob das funktioniert, weil wir sind wirklich am Arsch von dieser Welt. Also wenn wir irgendwie eine halbe Stunde laufen, zum ans nächste Dorf oder so etwas kommen. Jetzt haben wir schnell Influencer rauslassen. Das ist mein Outfit of the Day. Super cute! Willst du das Outfit auch zeigen? Super cute. Do you have a smaller size? Ja. Boah, ist ja übel wedelt. Durch den Latz da rein, Mann. Der Drip ist real, Alter. I'm gonna show you, wie wir jetzt fahren. Wir sind zu dem anderen Leben. Schnell für den Content die Kamera angestellt und jetzt absolut wiederholen. Nebenbei. Wir machen uns jetzt gerade ready für unser erstes kleines Abenteuer. Mit unserem Roller, der mega schön ist. Are you ready? Juhu! Oh my gosh! Nachher muss ich schnell schauen fürs Thumbnail. Das sieht dann. Oh, ich bin schnell kastriert worden, oh mein Gott. Und meine Puffmama heißt Leila. Alter, wir sind jetzt da so an einem Glacenstand und die machen da genauso Glace wie auf TikTok, Alter, so mit diesen Rolls. Ich bin gespannt. Taste Test. Boah, es ist übel geil. Es schmeckt richtig nach echter Banane, weil halt eine Banane drin ist. Wo ist er? Hä? Der, was interessiert. Willst du auch probieren? Ja. Ist halt actually geil. Willst du auch eins? Nö. Okay. Machen wir jetzt schnell ein Foto. 3, 2, 1. Haben alle Screenshot gemacht? Schreibt es in die Kommentare. So, von 1 bis 10, wie heiß wird unser Sessel sein von unserem Töffli? Es ist kein Töffli. Halt doch den Latz. Ksch, ksch. Oh, es ist wirklich heiß, Alter. Schön. Guten Morgen, der Tag heute ist 10 von 10. Erstmal ist mein Laptop-Kabel kaputt gegangen. Wir haben nicht mal mehr WC-Papier. Und ich müsste richtig hart scheissen. Oh, und wir essen seit 4 Tagen den gleichen Morgen. Immer die scheiß Lions. Also, wie ihr merkt, wir sind gerade an dem Punkt von der Ferien. Wie sagt man dem? Mitferien-Crisis. Ich hätte gerne die Ferien aus unseren Insta-Stories. Ich auch. Schere, Stein, Papier, wer abwischt? Man sagt abwäscht, nicht abwischt. Das haben wir schon hundertmal besprochen. Schere, Stein, Papier. Okay. Digga, ich habe jetzt Morgen aufgetischt, abgeräumt und muss ihn abwaschen. Aber ich bin jetzt dumm, dass ich einfach mich auf so ein Spiel einlasse und nicht einfach sage, Nati, du musst abwaschen. Aber jetzt check ich zuerst mal das Bild von gestern fürs perfekte Insta-Storyline. Ciao. Hey, mach mal etwas Lustiges. Halt mal die Fresse! Hallo Leute, das wird wild. Oh, das war ein bisschen fest gewesen. Das ist so ein richtiger Arschloch-Move.